Hallo zusammen. Willkommen in Belgien. Und wie soll das Wetter werden? Tja, niemand weiß es. Alles ist möglich. Alexander Wurz wurde angerempelt von Ricardo Zonta. Coulthard ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du hattest eine Kollision mit Jenson Button. Button ist jetzt Siebter, direkt vor dir. Du bist jetzt Achter. Salo ist jetzt Neunter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Mika Häkkinen hat sich an die Spitze vorgearbeitet. direkt hinter dir. Trulli wurde angerempelt von Mika Salo. Mika Salo hat seinen Frontspoiler verloren. De la Rosa hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Trulli ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Schumacher hat die Führung übernommen. Zonta kollidiert mit Salo. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Sauber steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Salo fährt an die Box. Sehr gut, jetzt bist du Vierter. Ferrari steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Jaguar steht an der Box bereit. Reifenlärmer runter. Williams steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. Prost steht an der Box bereit. Barrichello hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Irvine fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Frentzen fährt an die Box. Du hattest einen Zusammenstoß mit Fisichella. Sauber steht an der Box bereit. Giancarlo Fisichella hat seinen Frontspoiler verloren. Marc Gené fährt in die Boxengasse. Irvine hat dich angefahren. Pedro Diniz fährt an die Box. Achte auf die gelben Flaggen. Johnny Herbert ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Neunter. Verstappen ist jetzt Zehnter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Giancarlo Fisichella fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Barrichello fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Irvine ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Wurz fährt an die Box. Gaston Mazzacane fährt in die Boxengasse. sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenlärmer runter. Jordan steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Prost steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Frentzen fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Nick Heidfeld fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Marc Schöning fährt in die Boxengasse. Häkkinen ist jetzt an der Box. Michael Schumacher fährt an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Jacques Villeneuve fährt in die Boxengasse. Prost steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Alesi fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Pedro Diniz fährt in die Boxengasse. Rubens Barrichello fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Gaston Mazzacane fährt an die Box. über 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenlärmer runter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. der Box bereit. Suunto fährt in die Boxengasse. Reifenwärmer runter. Ricardo Suunto fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Reifenwärmer runter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 30 Sekunden hinter dir. Reifenwärmer runter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Irvine ist jetzt Fünfter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Fenster, etwa 30 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 30 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Frentzen ist jetzt Fünfter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Frentzen ist jetzt Fünfter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Frentzen ist jetzt Fünfter, etwa 45 Sekunden hinter dir.